Guten Abend, Deutschland. Ein kurzer Neujahrsgruß. Man sieht das nicht so richtig, da läuft Antenne Bayern 3 im Radio. Bei uns ist 5:45, das heißt, bei euch ist 11:45. Bissel komisch, wenn man zeitversetzt ist und praktisch schon in einer Tour Nachrichten und in WhatsApp reinkommen mit guten Rutsch und allem, weil ihr hört's uns ja praktisch voraus. Heit in der Früh um 8 ist schon losgegangen, der Lieblingskollege ist mit der Familie in Sydney und bei denen war praktisch um 8 schon das neue Jahr da mit einem fetten Feuerwerk von der Sydney Harbour Bridge. Und bei uns ist alles noch total gemütlich. Draußen ist noch ein wenig hell, sagt man da. Draußen ist noch hell. Wie gesagt, kurz vor 6. Die Küche ist grad sauber. Wir haben am Vorbereiten. Bei uns gibt's ein klassisches Raclette mit Oma und Opa. Der Teenager verzieht sich und geht auf irgendeine Party. Dekoriert haben wir auch ein wenig. Braucht man. In diesem Sinne, Deutschland, alle ihr Lieben, ein bisschen komisch diesmal. Ein gutes neues Jahr, einen guten Rutsch und euch alle nur das Beste, Glück, Gesundheit und was man halt so braucht, was man sich so wünscht für 2020. Bleibt dran, ich zeig noch bei Krümel TV. Servus.